Kurz nach 10 die Nachrichten am Dienstagmorgen. Herzlich willkommen. Die Film- und Fernsehbranche und Fans auf der ganzen Welt trauern um Robin Williams. Er brachte die Menschen zum Lachen und er zwang sie zum Nachdenken. Er war einer der beliebtesten Schauspieler weltweit und für viele Menschen wird er es auch bleiben. Doch Robin Williams hatte auch Probleme mit Alkohol und anderen Drogen und er kämpfte mit schweren Depressionen. Im Alter von 63 Jahren soll er sich das Leben genommen haben. Alba Ahlers berichtet. Er hatte dieses ansteckende Lachen. Robin Williams schien ständig zu Scherzen aufgelegt. Doch der Schauspieler kämpfte in seinem Leben auch immer wieder mit Drogen und Depressionen. Nun hat er diesem Kampf selbst ein Ende gesetzt. Die Polizei geht von einem Selbstmord durch Ersticken aus. Seine Ehefrau Susan Schneider, mit der Williams seit 2011 verheiratet war, erklärte: Heute Morgen habe ich meinen Ehemann und meinen besten Freund verloren und die Welt einen ihrer beliebtesten Schauspieler und liebenswürdigsten Menschen. Mein Herz ist völlig gebrochen. Der Ausnahmekomiker spielte sich in die Herzen der Menschen, etwa als Kindermädchen Mrs. Doubtfire. Surprise! In Anlehnung an Williams Rollen äußerte sich auch US-Präsident Barack Obama. Er war Soldat, Arzt, Genie, Kindermädchen, Präsident, Professor, ein lärmender Peter Pan und alles dazwischen. Er kam als Außerirdischer in unser Leben, aber letztlich berührte er jede Faser des menschlichen Geistes. Good morning, Vietnam! Dreimal war Williams für den Oscar nominiert. Im vierten Anlauf klappte es schließlich. 1998 erhielt er den Goldjungen für die beste Nebenrolle. Das ist wohl der Moment, in dem mir die Worte fehlen. Thank you so much. Ganz Hollywood trauert. Die Fans können es kaum fassen. Ich war eines dieser Kinder, die unbedingt Schauspieler werden wollten, nachdem ich Robin Williams in Mrs. Doubtfire gesehen hatte. Er ist mein Held. All my life I've been plagued, as most tigers are, by this existential quandary. Why am I here? And now that I'm dead, I'm a ghost, it's why aren't I gone? Warum bist du gegangen? Die Welt ist um einen der größten Komiker ärmer. Robin Williams wurde 63 Jahre alt.